Grüß dich zurück in Fallout 4. Wir sind kurz vor Kellogg's, dem lecker knusprigen Frühstückchen. Und werden uns da noch schnell ein Stündchen ausruhen. Jetzt möchte ich was wissen. Aha, okay. Also wie du siehst, es gibt einen Haufen dreckiger Mods. Na gut, ich mein, dreckig. Du kannst aber gern aufstehn, Dirndl. Hätt ich nix dagegen. Warte mal. Wie stehst du jetzt auf? Ah, die muss ich da unten am Fuße kitzeln. Na gut. Ja, da tät ich natürlich auch aufstehn. Aber voller Zorn, dir sag ich's. Ah. Na gut. Hätt ma das einmal ausprobiert. Gell, Pipson, du alte Wursthaut, du. Also, na gut. Ja. Wir benötigen für den Kampf mit Kellogg's. Oh. Für den Kampf mit Kellogg's werden wir mal ein bissel was zu uns nehmen. Markiert lebende Ziele, das brauchen wir nicht unbedingt. Buffout, haben wir noch Chat irgendwo? Frage, warum nimmt mi den Scheißdreck überall hin mit? Ich versteh's nicht. Egal. Was könnte man daraus machen? Wenn es doch nur eine Verwendung für das Zeug geben würde. Was, Drogen? In dem Spiel? Immer gut. Bitte, das ist ein Spiel, gell? Meine Aussagen sind nicht in die Realität umzumünzen. Da ist sie also. Die unverwüstlichste Frau des Commonwealth. Na, komm her, du Spastl. Du hast einen langen Weg hinter dir. Schieß los. Das reicht! Also, wo ist mein Baby? Ich bin eine Marionette wie du, gute Frau. Nur, dass meine Bühne größer ist. Sean ist ein guter Junge. Gut, vielleicht kein Baby mehr, aber es geht ihm gut. Nur, er ist nicht hier. Er ist bei den Leuten, die die Fäden ziehen. Sag mir, wo er ist, verdammt noch mal! Okay. Das hast du dir wohl verdient. Sean ist an einem guten Ort, an dem er sicher ist und geliebt wird. In seinem Zuhause. Im Institut. Also, wo ist es? Dieses Institut. Wie komme ich dorthin? Hast du denn nicht aufgepasst? Man findet das Institut nicht. Das Institut findet dich. Man macht den Schrank auf und es ist nur ein Schrank. Man findet nie das Monster darin, bis es einen eines Tages anspringt. Aber wir haben jetzt lange genug geredet. Wir beide wissen, wie das hier enden muss. Also, bereit? In 100 Jahren, wenn ich dann endlich sterbe, komme ich hoffentlich in die Hölle, damit ich dich immer und immer wieder umbringen kann. Du Stück Scheiße! Wir sind hier nicht allein, Blue. Ja! Jetzt mach ich mich selber hin, ich Vollidiot. Jetzt bin ich wütend. Jetzt erst, Piper. Im Prinzip, oh, die sind noch alle drei am Leben. Scheiße. Setze Nahkampftaktiken ein. War das alles? Ich bedauere das Leid, das ich dir möglicherweise zufüge. So, dieses war der erste Streich. Was is denn heit los, bitte? So oft bin ich noch nie verreckt. Na gut, wir spielen's auf schwer, wohlgemerkt, gell? Aber wir werden das jetzt ein bissel anders angehen. Wir werden das jetzt ein bissel taktloser machen. Also noch taktloser, wie wir's eh schon bis jetzt gemacht haben. Da ist sie also. Die unverwüstlichste Frau des Commonwealth. Du hast einen langen Psychopathischer. Also gleich ran an den Speck. Dein Sohn Sean. Aber wenn du... Sag mir, wo er... Okay. Sean ist... So. Das... Du wärst wohl... Aber wir haben jetzt... Du weißt, dass ich das bin, Kellogg. Oh. Ja! Ja! Können wir mitnehmen. Haha. Oh, Kelloggs, der is da vorbeigerennt grad. Wo is der Trottel? Gut, Kelloggs is glei am Arsch. Mit äußerster Entschiedenheit. Du Sackbauer! Boah! Okay, Piper. Oh, jetzt bin ich... Ich will jetzt einmal zwischenspeichern. Das war's schon? Alter. Also so oft bin ich noch nie gestorben bei dem Kampf. Na ja, gut. Pech. Du bist ja doch nicht so ein Waschlappen, wie ich dachte. Ja. Einmal noch! Das war's schon? Nein! Ich bin mit meinem Latein noch nicht am Ende. Ganz umsonst. Jetzt, da hammer'n. Jetzt musst du erst nachladen. Ich werd glei narrisch mit dir, wirklich. Jetzt hammer'n. Kein Grund zur Schüchternheit. Kein Grund zur Schüchternheit. Lecker, Mädel. Ach ja, im Übrigen, Knight Rider, KITT, wo bist du? Also, falsches Spiel. Falsches Jahrzehnt. So viel Technologie. Du warst ja kaum noch ein Mensch. Kelloggs Outfit. Ja. Na also. Wir werden uns da, bevor wir das angängen, werden wir uns da schnell ein bissel umschauen. Ja. Is da noch irgendwas? Ein Otoskop. Also auf gut Deutsch gesagt. Hä, da is sogar Österreich eingezeichnet, schau. Wart, zeig ich da. Nämlich genau da. Da is Österreich und genau da bin ich. Und da bist du. Genau. Hab ich ja gesagt. Okay, jetzt gehn ma, weißt was, jetzt kennt ma uns aber wieder was Normales anziehen. Black Suit. Aha. Wie schaut denn das aus? Naja, naja, schaut noch halb so verwest aus, wie ma gedacht hat. Na, Madame, bist du der weibliche Kelloggs? Kellogg's, das Frühstückchen. So. Da müssen mer ossi. Vielleicht haben wir jetzt diese Gesprächsoption mit der Piper. Das war nämlich sehr uninteressant. Was ist da unten? Spindtür. Nehmen wir auch mit. Ah, da muss einer. Baba! Baba! Na, was schaust, Piper, hm? Du alte Nudel, du. Gell? Frau Nudel. Zugang zum Dach. Menschen des Commonwealth. Bleibt ruhig. Wir kommen in friedlicher Absicht. Wir sind die Stählerne Bruderschaft. Ich glaub's nicht. Das ist eine Kriegserklärung. Hey! Piper. Zeit für Reiseproviant. Auch eins? Was meinst du? Hast du sowas schon mal gesehen? So ein Luftschiff? Mann, die müssen eine ganze Armee auf dem Ding haben. Was meinst du? Um diesen Ort hat es sicher eine Menge Kämpfe gegeben. Aha. Was meinst du? Die Sachen hier sind sicher in besserem Zustand als alles, was auf dem Markt ist. Wurden zumindest weniger benutzt. Mei. Was meinst du? Ich hatte so einen Ausflug nötig. Danke, dass ich mitkommen durfte, Blue. Was meinst du? Mir ist eine hässliche Wahrheit lieber als eine süße Lüge. Ja, jetzt wissen wir das auch. Was meinst du? Warum haben sie all das hier erbaut, nur um es später in die Luft zu jagen? Das ist alles. In Ordnung. Gut, bevor... Was machen wir jetzt da? Ich hätt gesagt, wir... Wenn du willst, kann ich etwas für dich tragen. Shit, ich glaub, diese Gesprächsoption, die hätt ma von Anfang an schon machen müssen. Egal. Ah, da nehmen wir was mit. Wir werden jetzt einmal geschwind Richtung Dings reisen, Richtung Burg. Boah, 12 Leit schon. Wahnsinn. Hey, was gibt's denn zu tun? Hey, Piper. Was brauchst du? Was meinst du? Ein Reporter ist nur dann erfolgreich, wenn jemand sein Leben bedroht. Ich bin verdammt. Das ist erstmal alles. In Ordnung. Mei, wo is denn diese Gesprächsoption? Oder war die schon? Die verwökte. Essen. Sicher. Wir haben ein dermaßen beschissenes Problem. Man gut, in meine Let's Plays gibt's immer Probleme. Das musst du gleich merken. So. Essen. Wir brauchen dringendst Kleber, wir haben nix mehr. So. Mutterbeeren. Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Ich glaub, die Mods greifen. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Passt. Das ist die Piper. Passt auf euch auf da draußen. Ah, da hätten wir a Katze, schau. Cool. Katzel. Shit, wir brauchen wieder so Softshell-Fleisch. Ja, Hund, hi. Du kleine Gurken. Ja. Preston. Hier ist Radio Freedom. Es ist 4 Uhr. Okay. Keine Meldungen. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für den Sehr gut, ich glaub, die Mods greifen. Wird eh schon verdammt nochmal Zeit. Mei, hallo Hündchen. Lieb. Ne? Schön brav bleiben beim Hund, gell? Sonst reiß ich euch, salopp formuliert, die Eier außer. So. Mal da was ausprobieren. Das ist immer so Herumgefudelnudel. Okay. Dann möcht ich da so a kleines Stuferl aufbasteln, da. Das schaut scheiße aus. Egal, reicht ja die eine. So. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Wir werden eh mehr bauen, da brauchst du keine Sorgen machen. Aber im Moment So. Na komm. Level up. Was baust du da? Wenn du schon dabei bist. So. Na. Kurzer Augenblick. Was kann man am Flammenwerfer verbessern? Napalm. Okay. Verlängerter Lauf. Okay, den kenne ma aa verbessern. Egal. Wart amal. Kennen ma jetzt den Wiederverwerter machen, die nächste Stufe? Das war nämlich Wissenschaft. Ich mach jetzt einfach amal die zweit. Ich hoff, ich hab jetzt das Richtige gemacht. Ich hab jetzt gar net geschaut, ehrlich gesagt. Na gut. Wo hammer? Nein. Sehr geil. Weg. Boah. Wow. Hier ist Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Predator. Wurscht. Ich würd jetzt mal alles das wegtun. Das nenne ich eine Ausrüstung. Danke, Cozy. Cozy, du bist so sympathisch. Wie Fliegenschiss am Morgen. Na, er ist ein sympathischer Kerl. Gibt's überhaupt nix. Republic? Hä? Raider, Tenno, Gunner, Divide? Keine Ahnung. Nein. Das tun ma weg. Mei, jetzt muss ich da wieder uffgeh. Okay. Was kenne ma da alles herstellen? Buff jetzt. Jetzt. Hirnpilz. Psycho jetzt. Radawei. Kochen. Ah, da is a bissel was. Boah. Maulwurfsrattenkacke.